ich muss bringen drei minuten mit sprechgesang um drei minuten und bitte werde nicht dumm und ich auch vielleicht würde ich nicht also glauben tue ich das nicht drei minuten mit sprachgesang oh mann oh mann oh mann also wo fangen wir an ich sitze hier alleine in meinem maison mit meiner katze und bin am reim mir fällt eigentlich nicht viel ein naja was soll ich sagen drei minuten muss ich bringen weil das video schon fertig ist eigentlich ich sitze hier in der kleinstadt berlin spandau ist eine stunde entfernt und deswegen komme ich hier nicht weg und überhaupt er kennt kein schwein ich bin hier völlig allein außer mit meiner katze wohne jetzt sieben jahre hier in diese kleinstadt oder vorstadt von berlin na ja kennt kein schwein und bin allein naja wenn ich nach berlin komme dann werde ich erstmal die straßen wieder abgehen das werden ist dann so als wenn ein tourist alles findet wunderschön naja kannst du mal sehen über 40 jahre berlin ja und danach nach sieben jahren tourist und findet alles schön eigentlich bin ich mehr oder weniger froh aus der stadt zu sein weil meine sucht und so weiter habe ich alles in berlin verbracht ich bin bestimmt nicht der einzige und einige leute verstehen das bestimmt auch nicht nur auf verdacht ich bin weg von den orten ich bin weg vom suf ich bin weg vom kokain ich bin weg vom prof naja und der halt den alt darf man nicht vergessen das war früher für mich das am letzten naja beinahe hätte ich mein leben dran gegeben aber es wurde noch mal gerettet krankenhaus im wedding und nicht das nur schon das andere naja ja heutzutage die drei minuten gleich um ich muss langsam zu beenden kommen ja ich hoffe man hört sich meine reimerei an oder auch nicht ja ich weiß es nicht ich kann klicks gebrauchen bei youtube ja und das ist eigentlich das motivation dafür dass ich rappe hier halbe minute noch ein richter rap ist es vielleicht gar nicht ja aber gut ich bin auch zu alt für ein vertrag deswegen mache ich auch keinen besonders großen start noch 20 sekunden also bitte jetzt noch mal schnell aufs ende verdammt mir fällt nichts ein verdammte penne mit der schule ist auch schon lange her ihr versteht mich bitte sehr